Wart einmal. Gibt's da net die Möglichkeit, nicht? Okay, das sind die Scheißer. Na. Und ich war der festen Überzeugung, durch viel Übung, starker Rücken, ruhige Hand. 20 % mehr Schaden. Schad, ich hab geglaubt, es gibt für die, na? Ich hab geglaubt, es gibt für die fusionsgeladenen Waffen, gibt's auch irgendeinen Perk, dass die stärker werden. Wir warten ein bissel. Fort Haven steht unter Gewalt des Instituts. Terminiere Eindringling. Ja, dann komm her, Wahnsinniger. So. Kelloggs sichere Anlage. Ey, komm. Sogar schon, das is zu blöd. Das wär's. Terminierung erforderlich. Piper bewundert dich. Ja, sehr schön. Was wir mit Schloss knacken, wird alles erreicht. Wir sind hier nicht allein, Boomer. Ich weiß, Piper. Gar nicht erst so weit gekommen. Posten Kellogg in Gefahr. Verteidige. Da is er net. Aber normalerweise looten ja die Begleiter selber. Kellogg hat Ihre Terminierung befohlen. Ja, ja. Soll er doch, der Idiot. Kurzer Augenblick. Einstellungen. Audio. So. Die Musik ist geil, aber was denn? Auch ich werde alt. Alt, aber bezahlt. Hä? So. So. Was is denn da jetzt da? Is da irgendwas? Versuche zurückgesetzt. Toll. Ja. Ja. Na bitte. Persönlichkeitsmodus. Wir brauchen dich. Kampf initiiert. Shit. Weg. Einfach so. Ah, Sündläufer. Aha. Au! Hast du das gehört? Warst du das? Das war ein Furzpiper. Wir brauchen was Stärkeres. Terminiere sämtliche feindliche Lebensformen. Nein, nicht dich. Wo ist denn unser kleine alte Schlampe? Ah, da ist sie. Blue, wir haben Gesellschaft. Ich weiß. Und tschüss. Du billiger Terminator-Verschnitt, du. Au! Grutze, fix noch einmal. Ja, ja. Das Systeme offline. Du bist offline? Na ja gut, zum Glück hast du nicht erhängt, weil dann warst du nämlich online. Bitte senken Sie Ihre Waffe. Warum? Du senkst das ja auch nicht. Wo ist jetzt die Piper? Blue, die sind da noch irgendwo. Pass auf. Also das ist da am Scheißhaus, okay. Erfasse Ziel. Und da jetzt mal nachladen. Ich glaube, die sind weg. Nö, Piper, ich sieh da drei. Zielsensoren voll betriebsfähig. Ja? Das Ding ist besser erhalten als erwartet. Zurück auf... Was mit dir? Zulassen, dass diese Angriffe fortgesetzt werden. Herunter. Sie müssen sterben. Oh, jetzt bin ich wütend. Jetzt erst? Das dauert aber eh lang. Komm schon. Oh, der ist legendär. Den braucht ma. Patsch. Toll. Ist mein Glück so am Arsch, dass ich a Planke krieg? Naja. Wir sind hier nicht allein, Blue. Da sind sie wieder! Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag. Du hast keine. Später peipsen, bitte. Quäl mich jetzt net. Also. Ich hab jetzt keine Zeit für das, ehrlich net. Ah. Naja, Meister Kellogg's hat's aber gut abgesichert, ha? Den Code kann ich nicht knacken. Den Code kann ich nicht knacken. Kannst du ihn auch kacken und nicht knacken? Warte mal. Wir haben ja eh ein Level Up. Dann werden wir das gleich ins Hacken. Eine Lupe, Baby, eine Lupe fürs Baby. Initial. Forever kann's net sein. Psionic? Und das ist schon wieder für ein Scheißwort. Naja. Okay, s I is es net. Project is es aa net. Discuss is es aa net. Options. Ich muss auf die andere Seite gehen, damit ich was sehe. Da. Das N is es, glaub ich, aa net. Sag einmal. Patches. Ja, ja, wissen ma schon. Scheiße. Geschafft. Das is es. So. Eine Menge netter Spielsachen da drin. Mädel. Steh mir nicht im Weg. Steh mir nicht im Weg, Baby. Ja. Was is denn da herin? Sag einmal, jetzt da. Wie schön. Da is nix. Die kenne ma net mitnemmen. Schade eigentlich. Nö. Da is nix. Jetzt muss ich nur schauen. Ich weiß ja gar nimmer, wo's dort hiegeht. Ah, da oben. Nein, wir benötigen jetzt einmal. Siehst, ich hab die alte Waffen gar net in die Favoriten eingehaut. Ich wer immer schlamperter. Ja, nur gut, dass ma so viel Dings dabei haben. Geht's da weiter? Die Tür ist von der anderen Seite festgekettet. Das ist aber gar nicht gut. Kann passieren. So, ciao, Piper. Baba. Aha. Ja, Teleportation macht's möglich, gell? Oder was auch immer Sie sind. Ich weiß, dass Sie da draußen sind. Hey, da draußen ist was. Es wird nicht lange dauern, bevor ich Sie entdecke. Mädel, bis du schießt. Jetzt muss ich mir dann bald mal für Waffen entscheiden, aber es ist immer so schwierig. Streuend. War das alles? Die streut ja wie Sau, da steht ja dabei. Denen haben wir's gezeigt. Jo, du sagst es. Da ist nix. Ihre Terminierung ist unvermeidbar. Ach so. Hast du's gehört, Piper? Unsere Terminierung ist unvermeidbar. Ah, fuck! Sonst verkommt das alles ja nur. Richtig. Ich weiß, dass Sie noch da sind. Greife an. Fort. Die trifft er nimmer mehr. Instituts. Terminiere. Eindringling. Das war's dann wohl. Platsch. Da hat sie ihn doch glatt vom Hocker gehauen. So, da. Das wär's. Boah, mir müssen mal was zeigen, es hilft nix. Schau, wie viel legendäre Sachen, dass mir schon mit haben. Geil. Du hast wirklich ein Talent dafür, Ärger zu finden, oder? Jetzt nicht, Piper, oder? Weißt was? Das Gespräch mit ihr ziehen mir schnell durch, also es gibt sonst überhaupt keine Ruhe mehr. Ich schau nebenher nur bissel a auf die, na. Können wir da. Steig einfach wieder ein, wenn du soweit bist. Ja, sowieso. Können wir da irgendwas? Der hat 34, 42. Jetzt schweig mich nicht einfach so an. Gleich, Piper, mein Gott, das is ein lästiger Gurken. Wart, reden wir schnell mit ihr, es hilft eh nix, also es gibt sonst keine Ruhe. Meist kann ich nichts dafür. Hey, ich bewerte das gar nicht. Ganz ehrlich, es ist schön, Dinge mal nicht allein zu machen. Bei meiner Arbeit wird es schon mal ziemlich brenzlig. Ich wurde angeschossen, vergiftet, fast hingerichtet. Scheiße. Bis vor kurzem hieß der Knast in Diamond City noch Piper Suite. Ich würde sagen, alles für die Story. Vergiftet? Jemand hat dich vergiftet? Machst du Witze? Es war gerade erst losgegangen, da wurde ich schon vergiftet. Beim ersten Mal hatte ich nur einen Artikel über dieses Karawanenkartell veröffentlicht, das die Lebensmittelpreise in die Höhe trieb. Er kam gut an und es gab sogar einen Boykott ihrer Waren in der Stadt. Also wollte ich im Dugout Inn auf den Sieg einen heben. Ich hatte schon einen Schluck genommen, da merkte ich, dass was nicht stimmte. Vadim war nicht in der Bar. Das Bier schmeckte seltsam, seltsamer als sonst. Ich fühlte mich ziemlich benommen. Keine Ahnung, was das war, aber es musste raus. Ich schaue mich also um und da war der Destillierapparat. Ich kipp mir also einen Selbstgebrannten rein. Ich bin mir immer noch nicht ganz sicher, ob das besser war, als an dem Gift zu sterben, aber es hat funktioniert. Als ich bewusstlos war, hat sich die Sicherheit den Barkeeper geschnappt. Er hat schließlich seine Bosse verraten und alle kamen in den Bau. Du hast ein spannendes Leben geführt. Klar, aber ganz ehrlich, hier draußen mit dir habe ich das Gefühl, dass noch einiges möglich ist. Ärger bekommen, das machen Leute wie wir. Ich meine, wir sind hier draußen und begeben uns in Gefahr, damit die Leute im Commonwealth eine Chance auf ein besseres Leben haben. Nicht wegen Lob, Belohnungen oder Ehre, sondern weil es das Richtige ist. Ich wollte dir nur sagen, dass ich mich sehr freue, mit dabei zu sein. Ich hätte es mir nicht anders gewünscht. Ich mag es, wenn du in meiner Nähe bist. Oh, danke, Blue. Das ist unglaublich süß. Und kommt unerwartet. Also, willst du hier verschwinden? Der Fremdgeh-Simulator 2015. Ja, wir wollten da weitermachen, aber irgendwie, die hat 46, die kann halt, na, warte mal. Maximierter Kondensator, erhöhter Schaden. Ja. Ja. Da, das stört mich. 46, Strahlbündler. 46. Weißt was? Weg damit. Braucht ja keiner. Den tun ma weg. Den tun ma weg.